Heute sprechen wir eben über obstruktive Schlafapnoe und über Schnarchen und was es da für Möglichkeiten gibt, für Ruhe zu sorgen, beziehungsweise für einen offenen Atem. Ich selber bin Zahntechnikermeister, ich mache schöne Zähne in 3. Generation und seit 2011 befasse ich eben mich auch mit dem Schnarchen. Vom Opa geerbt. Vom Opa? Vom Opa geerbt, die Genau. 3. Generation. Genau. Kurz was, ich erzähle was über die Firma Roncholine, die das Produkt entwickelt hat. Dann gibt es die Theorie und die praktische Anpassung, die machen wir heute nicht. Dass keine Angst haben. Also der Walter und die Ursula Scheuermann haben die Firma 2006 gegründet und haben dann in Deutschland angefangen, ein Netzwerk aufzubauen. Und da bin ich seit 2011 mit dabei. Dann schauen wir uns die Anatomie an, woher das Schnarchen kommt und das obstruktive Schlafapnoe-Syndrom, was das bedeutet. Also kurz Apnoe, sagt man. Ronchex, woher der Name kommt, Fragen stellt ihr mir direkt. Wir sind eine kleine Gruppe, das macht es lebendig. Und dann sind wir schon bei der Anatomie. Der Mund von vorne, der Kopf deckt schon die Zunge. Aber es geht nicht nur um die Zunge, auch wenn die so rausgestreckt wird. Hier hellblau, 2 Gaumensegel. Und von der Seite betrachtet sieht man es noch ein wenig schöner. Eben unten wieder die Zunge, dann der harte Gaumen, grün eingezeichnet. Der ist hart, weil der Knochen unten drunter ist. Und hier das hellblaue ist der weiche Gaumen. Das ist wie so ein Ventildeckel, weil sich hier die Luftröhre und die Speiseröhre kreuzen. Und dann können wir zumachen und aufmachen. Und manchmal passiert es eben zu schnell und dann hört man das. Unten ist noch das Zäpfchen dran. Ihr habt ja das Video bei der Einleitung gesehen. Man nimmt es also ganz hinten rein, ja. Und stößt da an das Zäpfchen an. Da denken immer viele, um Gottes Willen, wie soll das gehen? Du lachst, ja. Es ist aber nicht nur das Zäpfchen. Viele HNO-Ärzte schneiden als erstes mal das Zäpfchen ab. Ja, und dann schnarcht er aber immer noch und dann kann man immer noch mehr machen. Aber das ist dann schon mal weg. Ja. Und das ist eigentlich schade, weil wir brauchen das ja, wenn wir uns verschlucken, als Sensor. Ja. Und für mich ist es praktisch, wenn jemand da schon operiert worden ist, weil ich habe dann mehr Platz da hinten. Ich arbeite nämlich nicht auf Gipsmodellen wie normalerweise als Zahntechniker, sondern ich arbeite direkt im Mund. Ich habe da auch nichts mit Zähnen zu tun. Seht ihr dann gleich noch. Also dann gelb eingezeichnet der Rachen, wo eben die Luft vorbeiströmt. Soweit alles klar? Dann machen wir weiter. Jetzt kommt ein anatomischer Schnitt, wenn man den Schädel so aufschneidet. Ist das hier wieder der harte Gaumen und die Speiseröhre, Luftröhre, das sind sehr viele Bänder. Und der zahnmedizinische Ansatz ist eben den Unterkiefer nach vorne zu bewegen und dann entstehen hier Verspannungen und dann schlappert es auch nicht mehr so und man schnarcht auch nicht mehr so. Allerdings, wenn das Bindegewebe eben da oder auch das Muskelgewebe zu lang unter Spannung steht, dann wächst es halt einfach nach. Dann wird es oft umso schlimmer. Und vor allem habt ihr das alles schon gemerkt beim Zahnarzt, der lässt euch immer auf so ein Papierchen beißen, weil das Kiefergelenk ist unser Heiligtum, da dürfen nichts stören. Und mit so Protrusionsschienen, da baut man dann oft so massive Fehlbisse ein, wo der Patient, wenn er dann zusätzlich noch nachts knirscht, Probleme hat. Also bei manchen funktioniert es ganz gut, aber eigentlich tut man nicht mit dem Kiefergelenk schnarchen und auch nicht mit den Zähnen, sondern eben mit dem Gaumensegel. Und da setzt die Spange eben direkt an. Ich habe euch mal so eine Protrusionsschiene mitgebracht, die gibt es im Internet zu bestellen. Machen manche Zahnärzte, dass sie das dem Patienten erstmal mitgeben. Das kostet nicht so viel, wie wenn man das Labor fertigt, individuell anfertigt. Ich finde es sehr unangenehm, es ist sehr groß. Das ist gegen das Zähneknirschen? Nee, soll gegen das Schnarchen auch helfen. Ach so. Weil ich möchte einen Überblick geben, was es sonst noch alles gibt. Ja. Nicht nur unser Produkt. Ich selber habe auch eine Protrusionsschiene, ist schon ein bisschen in die Jahre gekommen. Als Zahntechniker lernt man das halt, dass das Mittel der Wahl ist.
Und da kam der Herr Simon von der Selbsthilfegruppe Schlafapnoe, kam 2010 auf mich zu und hat eben gefragt, ob ich das nicht für die Firma Ronchulein machen könnte. Die haben eben in Deutschland dieses Netzwerk aufgebaut und haben da Lizenzen vergeben. Und ich fand das klasse, ich bin dabei mal in die Schweiz gefahren, habe das eben gelernt, wegen dem Kiefergelenk, weil das ist eben äußerst riskant und wenn man nur eine leichte Protrusion einstellt, dann funktioniert es. Nochmal eine leichte was? Protrusion, eine Vorwärtsbewegung des Unterkiefers. Ah, Dass man dann hier im Rachen versucht, mehr Platz zu schaffen. Unterbiss sozusagen. Ja, der Unterkiefer beißt dann vor. Und man hat aber das Problem, das ist halt so vorgefertigt und nicht jeder Mensch hat eben so eine ideale Zahnform, dass das dann genau drauf passt. Wenn jetzt da Zähne außerhalb der Zahnreihe stehen, dann tut man die mit dieser Schiene noch die einzelnen Zähne auch noch zusätzlich bewegen. Und viele Patienten klagen eben früh dann darüber, dass sie eben den Mund gar nicht mehr richtig zukriegen. Die brauchen dann eine Zeit lang, bis sie das wieder eingerenkt haben. Und das Kiefergelenk ist ein Doppelgelenk, genauso wie bei unserem Knie. Sehr komplex. Man weiß nie genau, ob jetzt im oberen Teil oder im unteren Teil die Bewegung stattfindet. Der Unterschied zum Knie, es ist ein reines Führungsgelenk, es soll eigentlich keine Belastung aufnehmen. Und wenn ich dann so einen Klotz drin habe und ich knirsch mit den Zähnen nachts, dann habe ich eine wahnsinnige Belastung. Und darum war ich eben sehr froh, dass ich diese Spange kennengelernt habe. Und jetzt machen wir hier mal weiter. Wie entsteht das Schnarchen? Ich habe es schon ein paar Mal angesprochen, man wird schlaffer, man schnarcht mehr, wenn man älter wird, aber auch wenn man abends zu viel Bier trinkt. Wein geht auch. Bitte? Wein geht auch. Wein geht auch, ja. Oder wenn man zu viel isst. Man ist halt erschöpft. Ja. Und dann schläft man erschöpft wie ein Stein. Ja, auf den Rücken vielleicht noch dazu. Dann fällt die Zunge nach hinten. Und da wo die Luft dann vorbeiströmt, an diesen Deckel, wo ich euch gezeigt habe, dieses Gaumensegel, da entstehen dann Schwingungen und Turbulenzen. Und das ist das, was man dann als Schnarchgeräusch hört, eben hier in diesem Bereich. Es kann sehr laut sein. Da steht jetzt noch 93 Dezibel, ist der Weltrekord. Das war irgendein Mann, unbekannt. Aber mittlerweile sind die Männer eben wie überall von einer Frau überholt aus Texas. Die hat 102 Dezibel. Ist noch nicht aktualisiert. Da steht 20% der Bevölkerung schnarchen. Das ist wahrscheinlich auch untertrieben. Es heißt, mehr Männer schnarchen als Frauen, aber das, glaube ich, liegt auch daran, dass die Männer sich halt weniger beschweren. Gegen die Frau hat manchmal einen leichteren Schlaf und es stört dann unglaublich, vor allem bei diesen Lautstärken. Vermehrtes Schnarchen. braucht man Ohrenschützer, gell? Wenn man am Arbeitsplatz sitzt. Ohrenschützer, ja, also das ist wie ein LKW so laut. Ja. 80 braucht Ja. man Ohrenschützer. Also ich habe gehört von einer Frau, die taub geworden ist, aber sich trotzdem weigert, nicht neben ihrem Mann zu schlafen. Aber ihr Gehör ist schon weggeschnarcht worden. Okay. Also es ist auch kulturell ein bisschen erstaunlich. In Afrika finden das die Frauen ganz angenehm, dann wissen sie, da ist jemand in der Hütte, falls der Löwe kommt und der Löwe weiß nicht, was ist da drin los, da kommt so ein komisches Geräusch. Auch die Uni Erlangen, die hat also so Tests gemacht, dass man eben dieses Schnurren von Katzen als heilend für den Körper wahrnimmt. Und da haben die Massageliegen entwickelt, die diese Frequenz haben. Ob jetzt das Schnarchen auch mit so einem schnurrenden Kätzchen ist, wahrscheinlich eher weniger, aber so ein bisschen. Und der Körper schnarcht ja, also meiner Meinung nach ist eben auch dieses Schnarchen im Alter, verschleimt man zunehmend in den Nebenhöhlen und so. Und durch dieses Schnarchen vibriert man diesen Schleim ab. Ich bin mir gar nicht so sicher, ob man das immer so beseitigen sollte, das Schnarchen.
solange es eben nur Schnarchen ist. Ja. Wie gesagt, es gibt eben in anderen Kulturen ist das ganz normal. Das ist die Konkurrenz zum Löwen in Afrika. Oder zum Kätzchen, ne? Das ist dann der Tiger im Bett. Wobei, Afrika gibt es ja keine Tiger. Ja, also Alkohol habe ich schon erwähnt, oder wenn man raucht, dass man dann eben erschöpfter ist und eben auch in Rückenlage ist es häufiger. Deswegen ist die einfachste Methode, sich einen Rucksack aufzusetzen, nachts mit dem Rucksack schlafen, dann schläft man nicht mehr auf den Rücken. Das kostet erst einmal nichts, kann man erst mal ausprobieren. Und wenn manche halten es aus, es gibt dann auch spezielle Rückenlagenverhinderungswesten im Sanitärfachgeschäft. Was? Ja, es alles gibt. Aber ein Rucksack, wie gesagt, kann man auch mal ausprobieren. Im Ersten Weltkrieg wurden den Soldaten Kanonenkugeln hinten reingenäht, weil die haben dann durch das Schnarchen die Position im Schützengraben verraten. Und es gibt auch mehrere Museen für Schnarchen, also wenn ihr mal einen Ausflug machen wollt, ja, ein Schnarchmuseum besuchen, das ist ein ehemaliger HNO-Arzt, der hat es eben gesammelt und der hat noch viel mehr kuriose Ausstellungsstücke parat als ich. Und wo ist es dann? Das habe ich vergessen, aber das kann man googeln, aber es gibt mindestens 2. Ah ja. Das habe ich mal im Kongresszentrum erworben. Das ist ein Übungsgerät. Um die Muskulatur zu trainieren. Manche tun auch Didgeridoo spielen. Oder ja, also man kann auch so gähnen oder man kann, weil manche Leute wollen ja keine Medizin und keine Hilfsmittel. Und ich möchte mal so einen Überblick geben, was die Leute alles so ausprobieren. Also diese Nasenpflaster oder so, das hilft meistens nichts, weil man eben nicht mit der Nase schnarcht. Das ist ganz selten, dass man über die Nase schnarcht. Dann, das ist auch interessant. Es ist also kein Modell einer Qualle oder so, sondern da geht man mit der Zunge rein, saugt sich das fest und das bleibt dann draußen und dann wird die Zunge nach vorne gezogen. Also ich kriege da auch einen sehr großen Würgereiz, darum kann ich euch das jetzt nicht vorführen. Die Zunge hat dann die ganze Nacht so einen Unterdruck, die schwillt dann an, die ist dann früh richtig dick und taub. Einen Nasenstand gibt es auch, den führt man sich über die Nase ein, geht dann nach hinten und dann zieht man so ein anderes Drähtchen raus und dann spannt er sich auf wie ein Regenschirm, also wie ein Stand und hält eben die Luftröhre da auch offen. Also genauso wie bei unserer großen Spange, das ist auch eben in der Luftröhre drin, aber wir gehen durch den Mund rein. Das finde ich ein wenig einfacher. Also ich hätte keinen Durchgang in meiner Nase. Man hat da so Muscheln, Nasenmuscheln, Knochen und da ist es, ich weiß nicht, wie das gehen soll mit diesem Nasenstand. Was die Ärzte natürlich dann, die HNO-Ärzte noch gern machen, ist einen Zungenschrittmacher. Dann kriegt man einen Schrittmacher implantiert. Da geht eine Sonde zur Lunge und eine zur Zunge. Und immer, wenn sie nicht mehr atmen, kriegen sie einen kleinen Stromschlag und dann geht die Zunge wieder vor. Dann haben sie aber Schwierigkeiten mit dem MRT. Der dürfte dann nicht so viel Tesla absenden, sonst schmort das Teil. Das ist wie beim Herzschrittmacher. Ja, jetzt gehe ich da mal weiter, weil jetzt kommen wir mal zu den medizinischen. Bisher war es Schnarchen, da zahlt auch keine Krankenkasse was, weil es sagt, Schnarchen ist keine Krankheit, es ist eine Angewohnheit. Dagegen, wenn es eben zum obstruktiven Schlafapnoe kommt, zu den Atemaussetzer, dann kann es gefährlich werden und das erkläre ich euch jetzt. Also Obstruktion ist der Verschluss, Apnoe ohne Luft und die Definition ist, wenn das öfters als 10 Mal in der Stunde stattfindet in der Nacht. Wobei nur die Atemaussetzer gewertet werden, die auch länger als 10 Sekunden sind.
Dann macht man so einen Index, AHI, wie viele Atemaussetzer in der Stunde sind. Und wenn der über 10 ist, dann sollte man ihn behandeln. Und Die wie wird das festgelegt? Wie wird das Kunden? Also man kann, die einfachste Methode ist, was für uns ausreichend wäre, es gibt so Medizin-Tracker, mit dem Smartphone hat man so einen Ring. Wenn die Sauerstoffsättigung die ganze Nacht okay ist, dann Schnarchen. 8 Uhr. Ich frage nämlich, du weißt der Mario, du kennst den Mario? Ja, Und das ist ja das wie heißt das, Schlaflabor beim Dr. Meyer. Genau, das der Andreas Meyer betreibt. Ja. Und ich habe da ja eine Zeit lang mitgemacht und das war also beängstigend, wie da die Leute schlafen müssen mit der Diagnose und so. Und das wird dann in dem Schlaflabor festgelegt, dass das, wie oft jetzt ist mit diesen 10-mal? Genau. Ich erkläre mal die Reihenfolge. Also Okay. meistens stellt der Internist fest, dass ein nächtlicher hoher Blutdruck vorliegt. Der überweist dann zum HNO-Arzt oder viele Internisten haben auch selber so ein Gerät, das man mit nach Hause nehmen kann. So ähnlich wie das Blutdruckaufzeichnungsgerät für die Nacht gibt es eben ein Gerät, das dann die Atmung aufzeichnet. Und das gibt dann den ersten Anhaltspunkt für dieses Schlaflabor, wo der Mario arbeitet. Aber wie gesagt, wenn die Sauerstoffsättigung die ganze Nacht in Ordnung ist, dann muss ich nicht unbedingt wissen, wie oft er sich umdreht und ob er auf dem Rücken schläft und auf der Seite schläft. Aber das sind halt so verschiedene Positionen, die man auch feststellen kann in so einem Schlaflabor. Also meiner Meinung nach ist das nur Geldmacherei. Ne? Weil die Leute, wenn es positiv ist, also offensichtlich jetzt, wie du sagst, mehr als 10-mal, dann kriegen die so ein Dingsbums da Maske. verschrieben. Und das ist, zum einen ist das ein Horror, wie das ausschaut. Ich kann mir nicht vorstellen, dass jemand so schlafen kann. Und zum anderen kostet das, glaube ich, über 8.000 Euro. Und aha, So. ist es das? Das ist jetzt eine Nasenmaske und so ein Beatmungsgerät. Ich habe das mal mitgebracht, weil der Rolf sich da auch dafür interessiert hat. Er hat auch selber eine Maske, die kann er dann mal mit heimnehmen. Ich mache mittlerweile auch diese Anpassungen von diesen Masken, weil wie du sagst, das ist ein Horror. Ich mache da auch so individuelle Anpassungen für Leute, die jetzt irgendwie einen Höcker auf der Nase haben oder wo dann die Luft an den Augen immer rauszischt und dann kriegen die eine Bindehautentzündung und dann mache ich aus dem Dentalsilikon so eine individuelle Schnaufmaske. Ja, toll, die ganze Nacht mit so einem Ding. Ja, also wenn man dann weiches Bindegewebe hat, dann hat man früh die Abdrücke. Ich komme da noch einmal dazu, wann das Sinn macht und wann nicht. Aber zu deinem Einwand möchte ich auch gleich was sagen. Also es ist richtig, wenn die Sauerstoffsättigung in Ordnung ist, dann braucht man auch keinen Schlafapnoe weiter forschen. Aber es gibt ja auch andere Schlafkrankheiten, wenn der Patient sagt, er fühlt sich unausgeschlafen. Du hast einen Kollegen, der hat damit Probleme, der hätte so ein Beatmungsgerät bekommen sollen. Und dann hat die Hausärztin ihn aber noch einmal zu mir geschickt. Und dann habe ich gesagt, aber er hat keine Apnoe. Aber ich glaube ihm, dass er manchmal einschläft, während der Arbeit sogar. Und da muss man dann halt forschen, das ist die Aufgabe vom Schlaflabor, herauszufinden, an was es liegt. Aber dieser HNO-Arzt hat halt einfach mal gesagt, probier mal die Maske aus. Und so eine Maske, wie gesagt, wie du richtig gesagt hast, die kann bis zu 8.000 Euro kosten. Und in der Herstellung kostet die sicherlich vielleicht 100 Euro, weil es ja ein vorgefertigtes Teil ist, nichts Individuelles. Und oft sind eben, ja, es gibt eben da wirtschaftliche Interessen, die Medizin verfolgt. Also so ein Schlaflabor einzurichten,
Das macht ja meistens auch nicht der HNO-Arzt selber, sondern da hilft ihm dann auch so eine Maskenfirma. Aber ich glaube, von den Leuten, die das Ding dann verordnet kriegen, ist nicht mal einer von 10, der es wirklich benutzt. Ja, offiziell sind die Compliance-Zahl liegt da bei 50%. Also die Hälfte. Schönen guten Abend. Guten Abend. Bitte. Wie war er? Ach, extra für die Freunde. Wir haben schon mal angefangen. Ausgerückt. Hallo. So, dann komme ich da mal zurück. Der Unterschied zum Schnarchen, es kommt eben zum totalen Verschluss des Luftkanals. Ansonsten sind die Ursachen eigentlich das Gleiche. Verengung des Rachenraums, wenn man erkältet ist zum Beispiel auch, dann ist durch die Schleimschicht, die ist dann dicker, dann kommt weniger Luft durch. Auch wie bei mir, so Doppelkinn, Fettgewebe, verengt eben das Ganze auch genetisch bedingt. Da kann es dann auch bei genetisch bedingt oft Sinn machen. Diese Protrusionsschienen, wo ich erwähnt habe, aus dem zahnmedizinischen Bereich, die kommen ja eigentlich daher, wenn jemand eine Fehlstellung vom Kiefer hat, dass man den Kiefer eben richtet, aus der Kieferorthopädie. Aber die meisten, die jetzt nur schnarchen, die haben ja ein gesundes Kiefergelenk und einen gesunden Kiefer. Und da tut man dann oft von gesund nach krank Therapie an. Also. Von gesund nach krank, das muss man im großen würde ich jetzt auch mal groß schreiben, ja, von gesund nach krank therapieren. Oh ja, danke schön. Also es kommt dann zu totalen Verschluss der Luftröhre. Was passiert dann? Man hat zu wenig Sauerstoff im Blut. Für die Organe ist es schlecht, fürs Herz, fürs Gehirn, aber man stirbt nicht dran. Man wacht ja auf, sonst wären die ja auch schon alle tot. Aber in dem Moment, wo dieser eine Atemaussetzer ist, der fängt ja dann mit das Atmen an. Oft tut es die Partnerin oder der Partner eben merken, erst ist Ruhe im Schlafzimmer und dann schnappt er wieder nach Luft. Und das ist das, was man merkt, also diese Wegreaktion. Es kommt eine automatische Wegreaktion. Was hat man da für Folgen? Also Sie haben gesagt, eben, dass das Leben verkürzen kann, ja, richtig. Man hat also eine schlechte Schlafqualität, morgendliche Kopfschmerzen, dann kann man sich nicht konzentrieren und man ist eben tagsüber müde. So wie dein Kollege, der kann während der Arbeit, ist der schon mal eingeschlafen. Libidoverlust kann auftreten und Herz-Kreislauf-Erkrankungen. Darum habe ich eben vorhin gesagt, oft tut der Internist das feststellen oder der Hausarzt, eben nächtlicher hoher Blutdruck. Und das ist eben auch das Schlimmste an den Nebenwirkungen. Das kann eben zum Herzinfarkt führen, weil diese Wegreaktion, die entsteht dadurch, dass das Gehirn Adrenalin ausstößt, weil es hat ja Angst, ich ersticke. Also kommt Adrenalin, das führt dazu, dass der Patient kurz aufwacht und das treibt den Blutdruck nach oben. Und wenn du das 20, 30 Mal hast in der Stunde, also ich habe schon Patienten gehabt, die haben angeblich 60 Aussetzer gehabt, also jede Minute, kommt wohl auch darauf an, wie fein die Geräte justiert sind im Schlaflabor, die das aufzeichnen. Aber da ist es wirklich lebensgefährlich. Die Hermine, das war das Beatmungsgerät von ihrem Mann, der hat es ja nicht genommen und darum hat die Hermine, war ja dann auch so hinterher, dass das publik wird und dass das benutzt wird. Ja, also wir zeichnen den Schlaf auf, das macht eben der Arzt, ich bin Handwerker und wir gehen bei der Schlafapnoe eben dann auch immer, wenn wir so eine Testspange haben, ins Schlaflabor, weil der muss das ja der Arzt absegnen und erst dann gibt es die eigentlichen Spangen. Da komme ich dann noch dazu, wie der Ablauf ist mit den verschiedenen Spangen. Und das ist eben dieses Beatmungsgerät, beziehungsweise die Maske, die man hier sieht, oder Operation und dann schläft man eben mit der Maske. Das wäre Das haben wir nicht so gehabt. Da könnte ich schon mal nicht schlafen. Ja, die hat extra Platz für die Maske. Dann die Operationen habe ich schon erwähnt.
Da gab es früher auch noch Methoden, dass man so kleine Edelstahlstiftchen in das Gaumensegel reingemacht hat, um eben das zu versteifen. Das hatte aber die Problematik, weil sich das Gaumensegel ja auch ständig bewegt, dass die dann verdrückt worden sind und die sind dann irgendwo im Kopf gewandert, diese Stäbchen. Man kann dann auch mit einem Skalpell ein bisschen reinritzen, dann vernarbt es oder eleganterweise mit einem Laser. Bringt aber alles nicht so der gewünschte Effekt. Also das Beatmungsgerät, das funktioniert schon gut, ja, weil du gesagt hast, furchtbar. Es wird halt tatsächlich nur zur Hälfte dann angewandt. 1 von 10 würde ich sagen. Die zeichnen das aber auf, wie lange du das nutzt. Genau, die Geräte werden überwacht, die werden zum Teil eben auch nur geliehen. Ja, wenn der Patient es nicht regelmäßig nimmt, dann sagt die Krankenkasse, das nehmen wir dir wieder weg. Das kriegt dann der nächste Patient. Diese Schläuche, die haben Probleme mit Verkeimen, ja, wenn die feuchte Luft drin ist. Dann schauft man die Schimmelpilze ein, die da in dem Gerät sind. Auch die Maske, die musst du jeden Früh dann schön sauber machen. Ich meine, das musste bei uns, unserer Spange auch. Aber das ist halt nur so ein Draht, das tust du unter einen Wasserhahn, wenn du früh raus tust und lässt am Waschbecken liegen. Ja, jetzt kommen wir mal in die Detailansicht. Also Ronchex kommt von Ronchopathie, ist ein Kunstbegriff, Kunstname. Innen drin ist ein Edelstahldraht, den man zum Beispiel ins Gaumensegel stecken kann, den wir aber auch bei kieferorthopädischen Zahnspangen verwenden. Der kann also eigentlich blank im Mund liegen. Allerdings wird er bei Zahnspangen ja an Zähnen angesetzt und wir setzen nicht an Zähnen an, wir setzen am Weichgewebe an. Deswegen haben wir da nochmal so einen Silikonschlauch außenrum und das ist also kein Baumarkt-Silikon, sondern das ist ein medizinisches Silikon. Da wurde dann Platin eingesetzt als Katalysator, weil Platin kleine Atome sind und dann hat das Silikongitter ist eben dann auch sehr feinmaschig, weil Silikon neigt dazu, Feuchtigkeit aufzunehmen. Darum tut die Silikonfuge an der Badewanne schimmeln und das wollen wir nicht. Und wir hatten ja erst die Spange gegen Schnarchen und dann zum Europapatent angemeldet und erteilt eben gegen Schlafapnoe. Und deswegen hält die Spange jetzt dann auch nur noch 6 Monate. Vorher hat sie ein ganzes Jahr gehalten, weil wir halt jetzt Medizinprodukt sind. Ich hatte letztes Jahr eine Nachbestellung, das war vor 11 Jahren, habe ich die Neuanfertigung gemacht. Also das hygienische Empfinden der Patienten ist auch unterschiedlich, so wie eben auch die Zahnbürsten unterschiedlich verwendet werden. Ich will jetzt da niemandem vorschreiben, der muss das nach einem halben Jahr machen, aber laut Gesetzgeber muss er es. Und ausgefüllt wird dann der Hohlraum zwischen dem Draht und dem Schlauch auch mit einem Dentalsilikon, damit da eben keine Feuchtigkeit reingeht und keine Mikroorganismen da drin nisten. Das Omega ist die funktionelle Einheit und die Füßchen brauche ich, damit ich es überhaupt einsetzen kann. Ihr habt das im Video gesehen. Man dreht es so, ich mag es ja mal vor, auch erst so. Und dann sitzt es so drin. Das heißt, das Zäpfchen, vor dem ihr immer alle Angst habt, das schwingt hier durch in dem Hohlraum. Nur während der Anpassung stoße ich da ran. Gell, Rudi? Ja. Da stoße ich da ran und das ist für viele unangenehm. Sehr unangenehm. Ja, also wenn jemand aus dem Zirkus kommt und Schwertschlucker ist, der hat damit überhaupt keine Probleme. Aber Aber ihr Arzt ist jemand Schwertschlucker.
beim Hausarzt als Kind, wenn der dann mal die Zunge um mit so einem Holzspatel und dann hört man, Darum, also die, Das Problem habe ich schon beim Zähneputzen, wenn ich mit der Zahnbürste ziehe, an der Zunge so hinten rein ein bisschen, ne? Da muss ich bald schon brechen. Wir dürfen das dann alle probieren jetzt. Vor oder nach dem Essen. wenn jemand zu mir kommt für so eine Anpassung, dann zeige ich auch immer so eine Präsentation und da gucke ich schon mal in den Mund rein und dann so ein Kandidat wie hier, der dann so empfindlich ist, da sage ich, üben Sie mal, ja, wenn Sie das nicht in den Griff bekommen, dann ist es schwierig. Aber bei unserer Compliance, wir haben eben 95%, die es schaffen. Du gehörst zu den 5%, die es nicht geschafft haben oder die eben aufgegeben haben. Traue keiner Statistik, die du nicht selbst gefälscht hast. Die CPAP-Geräte, die kriegt jeder. Die verteilt die Krankenkasse mit der Gießkanne, weil die kosten ja auch nur 8.000 €. Die CPAP-Geräte, die kriegt auf jeden Fall jeder. Da muss er keinen großen Antrag stellen und dann fliegt es in die Ecke und dann wird es wieder weggenommen. Und bei uns musst du dich halt aktiv dafür entscheiden. Du hast auch das Recht auf eine Alternativbehandlung, wenn du sagst, du kannst mit dieser Maske nicht schlafen. Aber wir wissen alle, wie das mit den Maskenattesten waren. Die wurden nicht anerkannt. Es kann ja gar nicht sein, dass man mit einer Maske nicht schlafen kann. Und vor allem sagt die Krankenkasse jedes Mal, wenn jemand eine Gaumenspange beantragt, wir zahlen keine Protrusionsschiene. Und dann muss der Patient wieder hinschreiben, ja, ich habe doch eine Gaumenspange beantragt. Dann kommt wieder, wir zahlen keine Protrusionsschiene. Der Patient, jetzt reicht's mir aber, ich habe eine Gaumenspange beantragt. So, wir geben das Ganze jetzt zum medizinischen Dienst. Den sehen Sie nicht, da haben Sie auch keine Kontaktmöglichkeit. Und in 2 Tagen ist die Einspruchfrist abgelaufen. Die ist nämlich nur ein halbes Jahr. Und dann ist es vorbei. Dann bekommt man gar nichts mehr. Ist aber nicht so schlimm. In der Nachbestellung kostet diese Spange, oder was schätzt ihr, was die kostet? neu, beim ersten Mal. Nee, bei der Bei Nachbestellung. der Wir Nachbestellung. fangen mal mit dem niedrigsten Preis an. 150 €? Nein, 80. wer bietet mehr, wer bietet weniger? Ersten. 54 €. Aber, wie du richtig gesagt hast, bei der Erstbestellung habe ich meine Lizenzgebühr für diese Patentanmeldung und wir sind ja ein paar Stunden beschäftigt. Ja. Ich mache mir erstmal weiter, bevor der Schock kommt, was das dann kostet. Und der Rolf sagt, ab 500 € gibt es das Beatmungsgerät, dann kann man sich das überlegen. Also das bleibt erstmal draußen, weil es ist sehr praktisch zum Greifen und zum Drehen. Es gäbe aber auch ein geschlossenes Modell für jemanden, der das nicht haben möchte. Zum Beispiel, wenn jemand einen Bart hat und es läuft hinten der Speichel hier raus, dann werden die Barthaare so weich. Oder wenn jemand so immer in der First Class im Flugzeug fliegt und er schläft dann da so angenehm drin. Und dann denken die anderen, was ist das denn für einer? In der Sauna bräuchte ich sowas, weil die anderen Gäste, die beschweren sich immer, wenn ich dort schlafe auf der Liege. Du schläfst? Achso, im Ruheraum. Wenn ich schleiche. Ja. Da sieht man es nochmal schön, wie das Zäpfchen eben durchhängt. Und das war ein sehr schwieriger Patient am Anfang. Ne? Der hat dann die große Spange bekommen. Wenn man die große hat, hat man vorher erst die kleine gehabt zum Üben. Und den musste ich dann mit dem Spatel noch die Zunge runterdrücken, dass ich überhaupt ein Bild machen kann. Und man sieht eben schön, wie die Luftröhre dreidimensional offen gehalten wird. Und ich verstehe eigentlich nicht die Frage von manchen HNO-Lern, ja, und das funktioniert. Also wenn ich jemanden die Luft zudrücke, dann kriegt er keine Luft. Aber wenn ich dafür sorge, dass die Luftröhre offen bleibt, dann bleibt es halt offen. Ich weiß nicht, wie ich das groß erklären soll. Ist halt so. Ihr kennt es vielleicht von Piratenfilmen. Wenn einer erhängt werden soll, dann kriegt er noch so ein Silberröhrchen am Abend vorher und dann hängt er am Galgen
und dann bleibt die Luftröhre offen. Bei, Ja. bei Notfall machen die das ja auch, ne, Notfallärzte, ne, um die Atmung zu gewährleisten mit diesen Dass sie was reinstecken? Intubationen, ja. Okay. Ich bin Das kein ist aber der Schnitt hier. ein Schnitt. Ja, der steht da unten, aber auch. Ich habe immer Angst, dass ich die Aorta treffen würde. Ne? Ja, genau. Genau. Ja. So ist es, ne? Also wenn du schlucken willst oder du hast ja, Ja. Speichel, dann muss ja der Deckel zugehen. Schlucken geht. Geht. Ja. Du kannst schlucken, küssen, trinken. Der Herr Simon von der Selbsthilfegruppe, der hat dann einmal beim Frühstück sich geärgert, das ist irgendwas so komisch. Dann hat er gemerkt, er hat die Spange noch drin. Dann hat er schon gegessen. Haben wir gemerkt, dass das Ja, der ist, oder manche sind eben so schmerzunempfindlich, die tun das dann aus Versehen falsch rum einsetzen. Oh, Dann geht es nach unten, weil dieser untere Teil, der ist noch ein bisschen heikler, darum fangen wir damit an und dann können wir erst die anderen Parameter, den Abstand, die Form, wie weit es runtergeht, wie weit es vorgeht. Also das stabilisiert eben das Gaumensegel, das die Rachenrückwand und das den Unterzungengrund. Wir haben ja gesagt, oft ist es, wenn man auf den Rücken liegt, fällt die Zunge zurück. Und dann ist das hier noch die Zungenstütze. Und dadurch haben wir das wirklich offen. Das Haltesystem bei der Spange gegen Schnarchen, das ist sozusagen so eingeklemmt und die stabilisiert sich selber. Das heißt, das bräuchte man eigentlich gar nicht. Das haben wir nur, damit wir es überhaupt reinbekommen. okay, ja. Oder raus. Und das heißt, wenn ich die Spange drin habe und ich mache so mimische Bewegungen, dann kommt da hinten ein bisschen Zug drauf. Das merke ich dann. Und dagegen sitzt die ein wenig lockerer. Also die ist angenehmer, auch wenn sie größer ist. Meinst du, ich soll es nochmal neu versuchen? Ja, du hast es ja nur einmal probiert. Also ich hatte eine Patientin aus Frankfurt, die ist immer mit dem Zug gekommen. Das war der Horror mit der Deutschen Bahn. Normalerweise ist es ja nur eine Stunde entfernt. Aber das war immer eine Weltreise, Klimaanlage ausgefallen, Züge ausgefallen. Und die hat so ein großes Rachenloch gehabt, da brauche ich gar keinen Spatel. Ja. Ich habe freie Bahn gehabt zum Arbeiten und die Spange war drin. Und dann hat sie wieder angerufen, ja, sie kann damit nicht schlafen, sie kriegt Schmerzen. Und da war das Problem, wenn die Spange drin ist, dann testet man, ob sie richtig setzt, indem man da draußen mal ein wenig zieht. Und die hat dann immer gezogen und zu fest gezogen. Und dann war die nicht hinten drin, sondern davor. Und dann hat es natürlich gedrückt. Und das hat über ein Jahr gedauert, bis wir das dann mit draufgekommen sind, dass sie eben da immer dran zieht. Und jetzt ist es wunderbar. Und ja, mein längster Patient, der hat 15 Jahre gebraucht. Da halte ich mit. Ja, da haben wir nicht so. Er war aber nicht ständig da, ne? Der hat dann jahrelang Pause gehabt. Ja, das habe ich schon gesagt. Nach dem Gebrauch kurz mit Wasser abwaschen. Man könnte es auch mal abkochen oder so. Die Leute haben ein unterschiedliches hygienisches Empfinden. Es gibt ja auch elektrische Zahnbürsten, die dann extra ein UV-Lichtreinigungsgerätchen mitliefern, um das zu desinfizieren. Andere Sachen, das ist ja eh mein eigener Körper, wo ich rein tue. Es gibt auch so einen Haftungsausschluss, ja, dass ihr dann nicht, wenn ihr die einmal habt, dann bestellt ihr die nach und verkauft die an eure Freunde. Das geht nicht. Das muss eben individuell angepasst werden, weil es ist eben die Länge, die Form, die Höhe, der Neigungswinkel. Das spielt alles da mit rein. Ja. Wir machen dann immer 2 Spangen zum Gebrauch, dass wenn mal eine verloren geht, weil meistens ist es ja so, die Patienten kommen immer kurz vor dem Urlaub, ich will noch neue Zähne, ich will noch eine neue Zahnspange oder eben Gaumenspange und dann sagt man, sie haben doch eine Reserve. Dann haben wir keinen Stress. Und eine Spange ist dann das Muster für die Nachbestellung. Wir bekommen der Patient auch mit und da sind wir vorhin bei der Frage stehen geblieben, was kostet der ganze Spaß? Das kostet 445 € in der ersten Anpassung, dann kriegen Sie die 3 Spangen mit und in der Nachbestellung sind es eben dann nur noch die 54.
Bei der großen Spange ist es aufwendiger, da haben wir mindestens 3 Sitzungen, da ist es im Idealfall eine Sitzung. Wenn Sie da mehrere Sitzungen brauchen, ist es aber trotzdem ein Pauschalpreis. Und bei der großen Spange gehen Sie eben zwischendurch zum HNO-Arzt, wenn Sie einen Termin bekommen, der segnet das Ganze ab und dann machen wir erst die 2 weißen Spangen. Damit wir eben diese Rückmeldung haben vom Arzt, es ist in Ordnung, weil die Schlafapnoe eine Krankheit ist. Beim ersten Kontakt, dann kommt der Patient ja auch vom HNO-Arzt, der bringt dann seine Auswertung mit. Und da schauen wir ganz kritisch drauf, ob eben das eine obstruktive Schlafapnoe ist oder eine zentrale Schlafapnoe. Weil die zentrale Schlafapnoe, da hilft unsere Spange nicht, weil da fehlt der Impuls zum Atmen vom zentralen Nervensystem. Und das sind dann die BEBAP-Geräte, die eben diese 8000 kosten. Und die normalen, das ist einfach nur ein Luftgebläse. Und das ist dann auch nicht so, dass du die Luft, also der Luftstrom soll eben genauso das Gaumensegel stabilisieren, wie wir das mit dieser Spange machen, damit es nicht kollabiert. Man muss dann aber beim Ausatmen auch gegen diesen Luftstrom anatmen. Das finde ich immer komisch. Also ich habe das auch schon ausprobiert. Nachbetreuung haben sie mit dabei, 3 Monate lang. Es war mal, dass jemand gesagt hat, er verreist, dann haben wir gesagt, dann machen wir es halt länger, das ist immer unkompliziert. Es gibt aber auch, dass jemand halt sich so eine Spange anpassen lässt, welchen der Freundin, weil das heißt, ich trenne mich mit deiner Schnarcherei, ich halte es nicht mehr aus, dann lässt er sich die Spange machen und dann trennt sie sich trotzdem, das war nur eine Ausrede. Und dann nach ein paar Jahren hat er wieder eine neue Freundin, dann geht es wieder das Spiel los und da müssen wir uns wieder ein wenig einarbeiten. Manchmal sind dann eben auch die Muster verloren, weil der Patient kriegt die mit, die heben wir nicht auf, die kriegt der Patient mit. Dann kostet halt nochmal 75, aber nicht eben dieser volle Betrag. Das Ganze ist, wie gesagt, haben 2 Schweizer entwickelt. Jetzt kriegen da eine Kundennummer, rechtlicher Hinweis, ich bin kein Arzt, ich bin Handwerker. Zur Qualitätssicherung kommt vielleicht mal ein Fragebogen aus der Schweiz. Nicht, dass da irgendwelche schwarzen Schafe in Deutschland sind, die immer sagen, ja, bei Ihnen hat es ja nicht geklappt, halbe Stunde, jetzt 445 €. Das wollen wir nicht, weil dann gerät das ganze Produkt ja in einen schlechten Ruf. Und dann, wie gesagt, diesen Haftungsausschluss, dass die Spange nur für euch gemacht, also für den einzelnen Patienten gemacht worden ist, dass es eine individuelle Anpassung ist. Und ich glaube, ich bin dann durch, wenn ihr keine Fragen mehr habt. Aber ich hoffe, ihr habt Fragen. Jetzt kommt der praktische Teil. Jetzt kommt ein Freiwilliger. Ja, also ich habe einen Kollegen, der unglaublich zufrieden damit ist. Der ist also die ganze Leidensgeschichte durchgegangen, mit einschließlich Maske und der lebt jetzt mit deiner Schiene glücklich. Spange. Mit deiner Spange, ja. Das sind die Schienen. Ja, nee, also der ist zufrieden und das Problem für ihn gewesen, er hat zu wenig geschlafen oder zu schlecht geschlafen und war beim Busfahren, ein Kollege eben, Busfahrer, und der hat einfach, war kurz davor, seinen Busschein abzugeben. Und der, durch deine Schiene ist der wieder total begeistert von seinem Busfahren und vom Schlafen. Also jedenfalls ist der, wir müssen da zufällig mal auf das Thema kommen mit der Spange. Ich frage ihn mal, ob der mal bei dir war. Also ich bin der Einzige in unserem Postleitzahlengebiet, der das machen darf. Ach so. Aber was du gesagt hast, dass man eben tatsächlich, ich bin ja bundessicher im Zahntechnikerhandwerk, mache ganz komplexe Arbeiten und es freut einen dann als Handwerker, wenn man da einen Monat an so einer Arbeit arbeitet und es läuft dann und das ist so simpel.
Und da habe ich mal einen Patienten gehabt, der war in der Autobahnmeisterei und der war dann Rentner und der war halt fix und fertig tagsüber. Und dann hat er die Spange gehabt und hat er sich bedankt, dass er jetzt endlich wieder arbeiten kann. Und dann habe ich gemerkt, dass es eben für diesen individuellen Menschen oder wenn der da dran leidet, ja, wenn der jeden Tag fix und fertig ist, dann ist das vielleicht manchmal mehr wert als irgendwie eine schöne Brücke. Ja. Du glaubst gar nicht, wie glücklich der Roland ist, dass der wieder ganz entspannt auf die Arbeit gehen kann. Und also meinst du, aber ich frage ihn, aber also die Diskrepanz, ich habe das ja beides mitgekriegt. Ich habe mitbekommen mit der Maske, was wie gesagt in meinen Augen einfach nur eine Geldmacherei ist. Vielleicht gibt es dann einen medizinischen Bereich, wo es nichts mehr zu machen ist mit der Schiene oder mit der Spange. Aber Das ist es nicht. Ich kenne Leute, die unter einer schweren Schlafapnoe litten und mit der Maske zurechtkamen und danach genauso gut drauf waren Ja. und begeistert. Die funktioniert. Sie macht nur auch ein Geräusch. Die Luft wird ja gepumpt. Und der Mensch sieht aus wie hier Darth Vader. Das muss man verkraften. Ach, für Frauen ist das auch schwierig. Aber funktionieren tun die. Sie stören nur sehr, auch oft den Partner. Und dann, ja. Aber es ist eine ganz ernste Sache, so eine Schlafapnoe. Ich kenne vielleicht diese kleinen Gerätchen, die man so an den Finger anklemmt. Ja. Da habe ich nicht dran gedacht. Hast du so ein Ding dabei? Genau, um die Sauerstoffsättigung. Sauerstoffsättigung in Dass wir auch in die Abfahrt gehen, also ab 3.500 Gramm. Aber ich habe damit experimentiert. Also du kriegst, wenn du die Luft anhältst, kommst du auf 90% runter. Ja. Ja, relativ schnell. Und relativ schnell. Also eine halbe Minute, dreiviertel Minute musst du dann anhalten. Und dann spürst du es. Und das erzeugt dann halt diese Müdigkeit. Ja. Dann schläfst du halt einfach nicht richtig. Ja, und die Hauptgefahr ist eben der nächtliche hohe Blutdruck, das eben zu Herz-Kreislauf-Problemen führt. Das ist das Gefährliche an der obstruktiven Schlafapnoe, aber auch an der zentralen Schlafapnoe. Und wir können jetzt nicht einfach, wenn wir jetzt diese Spange machen, dann ist das Schnarchen weg und dann denkt der Patient, ist alles in Ordnung, aber er hat vielleicht zusätzlich noch eine zentrale Apnoe, die damit gar nichts mit der Obstruktion, mit dem Verschluss zu tun hat. Darum ist es so wichtig, dass wir da genau diese Auswertung uns angucken und dann braucht man eben so eine Maske, weil wenn der Impuls zum Atmen fehlt, dann muss ich die Luft reinblasen. Insofern haben da eben die Masken schon auch ihre Berechtigung, aber es wird eben zu leichtfertig verschrieben, es wird eben keine Alternative aufgezeigt und die Compliance ist eben bei uns einfach besser, wobei, wie gesagt, man muss sich eben auch aktiv dafür entscheiden. Und die Maske, die kriegt jeder. Insofern können wir diese zwei Statistikenwerte nicht einfach 1:1 gegenübersetzen, was unser Chef gern macht, der Herr Scheuermann, sagt, wir sind ja viel besser als die Masken. Wir wissen ja nicht, wie es wäre, wenn der Patient sich frei entscheiden könnte. Aber das geht ja in Deutschland nicht. Jetzt nochmal, du hast diese beiden Typen hier. Der Ja. eine ist das Anfängermodell, Genau, der nur das Zöpfchen oder das Gaumensegel hochhält oder runter, wie man es will. stabilisiert. Es soll nicht drücken, es soll spannungsfrei drin liegen. Und der zweite, der geht dann hinter dem Ding noch in den. Der geht noch nach unten, nach hinten und nach unten. Sie gehen beide hinter das Gaumensegel. Also das Gaumensegel bleibt frei. Ja, aber es ist hinten dran. Ja. Schon hinten wird es stabilisiert. Ja. Und das ist nur gegen Schnarchen und das. Oder In 20% der Fälle hilft die auch bei leichter Schlafapnoe. ja. Aber wir gehen damit jetzt nicht in die Werbung und versprechen da was, weil uns sind 20% zu wenig. Wenn wir merken,
der Patient kommt mit der Übungsspange schon zurecht, dann bleibt es bei der Übungsspange, dann kriegt er nicht die große Spange. Also das ist Training gegen. Ja, zum einen können wir nicht so viele Parameter rausfinden, weil wir arbeiten ja blind. Wir sind nur auf die Reaktion des Patienten angewiesen und erarbeiten so die Form. Wir haben kein Gipsmodell wie normalerweise. Kein Spintomographen. Ja, der Draht, der ist ja gedreht, der verhält sich dann auch anders, wenn er da in der Spange ist. Und wenn wir das neigen, das muss man ausprobieren. Und dann muss der Patient es eben selber lernen, das einzusetzen. So ist das die Übungsspange. Und dann machen wir eine Testspange, mit der geht es zum HNO-Arzt. Und wenn das in Ordnung ist, dann machen wir erst die endgültigen Spangen. Wenn es nur Schnarchen ist, dann langt diese Spange. Ja. Habe ich Sie richtig verstanden? Also die Spange kann man nicht überprüfen mit einem MRT oder einem CT? Ja, das könnte man schon, Das aber. ist viel zu groß. Nee, wieso? Nee, also. Oder Ja, ist geben Sie mir mal die Hand. elektromagnetische Problematik dann? Spüren Sie meine Hand? Ja, ich spüre sie. Dann brauchen wir doch nicht mehr ins MRT. Naja, Das aber da kann man ist natürlich dann den Sitz genau positioniert sehen. Ne? Also wir haben in Coburg, ist es glaube ich ein HNO-Arzt, der das auch anpasst und der geht dann nochmal mit dem Endoskop rein. Aber für uns ist das Wichtigste, dass der Patient zufrieden ist und dass es funktioniert. Und ob wir dann da noch mal eine Aufnahme davon machen, ist für uns als Handwerker völlig egal. Aber es spricht nichts dagegen. Das heißt, Nee, es spricht nichts nach dagegen. dem Motto, also wenn die Spange drin ist, dann würde sich die verformen oder Hitze und sowas entwickeln. Ne? Ich meine, das sind ja elektromagnetische Wellen, ne, die da durch den Körper durchgehen. Die sind schon heftig. Ja, also Ach so, mit dem MRT wegen der Elektro... Ja. Na, wir haben ja einen Draht drin, das weiß ich gar nicht, ob man die... Ja, Also darauf zielt Ihre Frage an. Ganz genau, Das haben wir noch nicht ausprobiert. Also wie gesagt, mit diesem Lungenschrittmacher kann man auch noch ins MRT, aber die Tesla-Zahl dürfen nicht so hoch sein. Aber ich glaube, wir Soweit gehen ich halt das- jetzt zur Praxis über. Wir gehen jetzt zum Essen über. Dabei könnte da dann mit vollem Munde. Schweizer Produkte. Das nächste Mal probieren wir es mit Spange zu essen. Schlucken kann. Ja. Mit Spange kann man nicht essen. Gut. Also ich sage einfach Dankeschön. Ja, Ja, dann Und das werde es wär- ausprobieren.